Willkommen zurück bei RetroCash. Sinnlose Let's Plays, und zwar mit Fable, und jetzt dürften wir wirklich mal, oder gehen wir wirklich mal mit dem Mace reden. Bitte denkt daran, Hier unsere drüben. Gesetze einzuhalten. Da bist du ja. Ich dachte schon, du wärst zu berühmt, um hier aufzukreuzen. Ich habe nichts mehr von deiner Schwester gehört und kann auch sonst leider nichts tun. Aber es gibt noch Hoffnung. Eine blinde Seherin lebt bei Zwillingsklings Räuberbande. Sie weiß vielleicht etwas über deine Schwester. Die Seherin steht neben dem Räuberkönig. Und es ist kein Zufall, dass die Räuber in letzter Zeit so erfolgreich sind. Hast du von Zwillingskling gehört? Er war einst ein Held, ein echter Riese. Hatte aber mit der Gilde wenig am Hut. Er ging weg und vereinigte ein Dutzend Räubergruppen. Ich war immer der Meinung, dass er dein Heim angegriffen hat. Das könnte deine Chance auf Rache sein. Das Lager kann nicht weit weg sein. Das Dorf wird häufig angegriffen. Ich ließ eine Questkarte mit Einzelheiten in der Gilde. Sucht in der Gilde nach weiteren Quests. Ja, hast du ja jetzt gerade gesagt. Dann gehen wir doch einmal zur Heldengilde. Und bei dieser Gelegenheit könnten wir uns eigentlich auch mal noch das Bild schnappen, oder? Statuspunkt nein, dann ist es mir nicht. Rausgehen müsste ich. Andere Seite. Bisschen verwirrt am Anfang von einer Folge, wie immer. Ich wünsche euch einen schönen Tag. Am Tag-Nacht-Wechsel jetzt auch gehabt, hä? In dem Fall, da habe ich auch nicht mehr in Erinnerung gehabt. Im Moment sind wir bei Nacht. Bitte denkt daran. Ja, ich denk dran. Schlüssel habe ich 2, also ein 0 fehlt noch hinten dran. Irgendwo müssen wir noch ein 0 finden in dem Fall. Wie vermutet, ist da der blaue Pilz gewesen. Hat's noch mehr zum Angeln rum da? Da noch eine andere Frage. Ja, im Wald hinten hat's noch etwas zum Angeln gehabt, oder? Gildenwald. Gegner hat's nicht um, so wie es aussieht. Da isch öppi Schwers, hä? Okay, drü hemmer. Ein Silberschlüssel. Da hab ich jetzt nicht mehr viel Schlaues, aber da jetzt einen grünen Punkt. Wo bist denn du? Hey, könnt ihr mir einen riesigen Gefallen tun? Ich heiße Cyril. Ein paar Freunde und ich hatten gestern Nacht eine kleine Fete hier und ich habe dieses fantastische Mädchen aus Oakvale getroffen. Oh, Myra. Ich meine, sie war atemberaubend. Zumindest glaube ich das. Aber ich habe auch geglaubt, dass die Bäume um uns herum Schokoladenbeine hatten, wenn ihr versteht. Aber ich würde sie wirklich gern wiedersehen. Wahrscheinlich. Ich meine, vielleicht waren es ja auch nur die Pilze und sie ist eigentlich hässlich wie die Nacht. Und selbst wenn nicht, was ist, wenn sie mich nicht mag? Ich werde es aber trotzdem riskieren. Bitte, bringt ihr diesen Brief nach Oakvale. Ich muss wissen, was sie empfindet. Die Ungewissheit bringt mich um. Eigentlich mag sie dir. Immer. Oh, und noch was. Versucht nicht, den Brief als den euren auszugeben. Ich habe Wochen zugebracht, das Gedicht zu perfektionieren. Okay. Ja, schwierige Entscheidung. Steht A, tun wir Quest annehmen. Und dann gehen wir zuerst auf Oakvale, oder gehen wir zuerst auf Oakvale und sollen nachher Quest annehmen. Ah, wer die Wahl hat, hat die Qual. Ja, auf jeden Fall ist schon wieder morgen. Wir nähern uns jetzt dem Trainingsbereich. Den nächsten Ort werdet ihr sehr oft sehen. Es ist der Trainingsbereich. Ja, ich find's auch lustig, hahaha. Da haben wir uns auch noch nicht groß rumgeschaut. Hat's da noch irgendwo Kisten rum vielleicht? Nein. Das Grab wartet auf einen Helden, der der Legende würdig ist, die hier begraben liegen. Oder so. Gut. Also, ich würde sagen, dann gehen wir gucken. Quest annehmen. Und schauen noch auch schon bei Oakvale vorbei. Wettkampf ist 4, hä? Der maximale Großarten 4. Da ist maximal Großarten 3. So. Den haben wir ja gelernt, dass man Schnellreise rennt. Ja, eben so ein Titelhändler, wie jetzt gerade da unten steht, so einen hätte ich gerne mal gefunden, aber bis jetzt haben wir den noch nicht gefunden. Die Frage ist, wenn ich jetzt von der anderen einen Pilz überkomme, dann hätte ich ja theoretisch alle 4 Pilze zusammen, dann sollen wir zuerst da machen. Hä? Wäre wahrscheinlich sinnvoll, wenn wir es eben zuerst wieder machen. Würde ich jetzt einfach mal so behaupten. Findet ihr mich schön? Ich habe diesen Mann auf einem Fest im Gildenwald getroffen, der sagte, ich sei schön. Ich denke, er könnte in mich verliebt sein. Habt ihr mit ihm gesprochen, ja? Oh, stammt das von euch? Ich glaub das einfach nicht. Er liebt mich wirklich. Er vergleicht meine Augen mit 2 strahlenden Sonnen. Ich muss ihn wissen lassen, dass ich fühle wie er. Bitte, könntet ihr ihm dies bringen? Ich kann es kaum erwarten, Fiona davon zu erzählen. Okay, jetzt müsste ich zuerst noch einmal weiterlaufen, auch noch. Ah, und ich müsste dort im Strand, müsste ich hin. Der Weg, den wir angeschaut haben in der letzten Folge, bei der Frau, die am Strand auf ihren Held gewartet hat. Aber wir gehen jetzt wieder in die Heldengilde und vielleicht kommen wir ja den vierten Pilz noch über, dann machen wir da noch. Weil mit dem Mace geredet haben wir ja eigentlich. Und nachher steht uns wahrscheinlich eh wieder eine längere Wanderschaft an. Mit ein bisschen Gemetzel, vermute ich mal. Da ist jetzt halt da mit dem Hin- und Herlaufen, das sind halt die alten Games noch. Gut, die haben auch die heutigen Games teilweise noch. Ist aber ein bisschen mühsam, finde ich. Ich hoffe, dass einfach da hinten das Spiel dann wieder abschmiert, wie schon mal. Sie mag mich tatsächlich. Oh, und ich wette, sie ist wirklich schön. Nehmt dies für eure Mühen. Ich habe keinen Bedarf mehr an Rauschmitteln. Ich habe die Liebe gefunden. Ja, Pilz. Jetzt müssen wir eigentlich alle haben. Da muss ich ja gar nicht weiterlaufen. Dann gehen wir doch grad auf Bowerstone. Barbier hätt's da theoretisch. Haben wir auch noch nie gesehen. Okay. Den, wenn wir richtig entziehen, wenn wir da rauflaufen. Nein, kann ich nicht. Falsch. Der Hühnerkiller, ja, bin ich. Ah, ja, gut. Die sind perfekt. Ich brauche nur ein paar Stunden. Tja, mag man's denn glauben? Ich habe bereits einen Trank fertig. Ein Gedächtnis wie ein Sieb. Ja, und für da den ganzen Aufwand, hä? Super. Mit eurem Einverständnis behalte ich die Pilze. Ich deponiere sie einfach an einem sicheren Ort. Ja, bis bald. Ja, die hat einfach ein bisschen Drogen wollen und darum haben wir müssen Pilz suchen für sie, hä? Okay. Aber die Hauptsache ist doch, wir können da der Frau ein bisschen helfen. Oder besser gesagt, dem Bub von der Frau. Aus der, was war das gewesen? Die erste Folge oder die zweite Folge, ich weiß gar nicht mehr. Und da ist irgendwo da unten gewesen, gell? Wenn ich mich richtig erinnere. Der Himmel sieht heute toll aus. Ich kann's kaum glauben, dass die alte Frau uns geholfen hat. Ich besuche nie wieder eine Hexenverbrennung. Wir vergessen eure Güte nicht, o Held. Viel Glück bei euren Quests. Oh, 2000. Großzügig, großzügig. Hier können wir grad das Haus kaufen, aber da ist ja, glaub ich, 1005 gewesen oder so. Ah. Okay, für schönere haben wir's auch noch. Also das Geld haben wir ausgegeben. So, und was ist mir das letzte Mal noch aufgefallen? Da mit der Herz sind da bis 4. Das sind, glaube ich, die Lebens- oder die Wiederbelebungstränke, die wir haben. Und 4 hätten wir im Moment. Die werden, glaub ich, dort angezeigt und wir dürften auf Oakvale runter, da. Ja. So. Da jetzt auch noch ein Haus zum Kaufen, aber da kostet 5000 oder etwas, ist gestanden, also so viel Geld haben wir nicht. Kann man da auch noch schauen? Innertrittwettbewerb, ja. Da sind Quests, Karten, ich will genau da, Oh, cool. Hinten die. Taverne, nein. Grabfinkelfelder. Gut, also wie es aussieht, haben wir bis jetzt noch nie irgendwo etwas gehabt, wo wir hätten können Unseren Namen ändern oder einen anderen Namen kaufen, so. Wie ich gesagt habe. Müssen wir da zum nächsten Bereich, wo wir noch nie gewesen sind. Ihr müsst euch an den Räubern vorbei in ihr Lager schleichen. Sollte einer euch sehen, schlägt er Alarm und schließt das Tor. In diesem Fall müsst ihr euch verstecken, bis die Tore wieder geöffnet werden. Aha. Wir können nicht einfach alle abmetzeln. Ja, meine Karte dort oben. Das ist ein Räuber. Da wären wir der Erste gewesen. Und da hinten kommen wir nicht weiter. Aber jetzt da vielleicht etwas? Nein. Die hockt dort irgendwo. Die wird die Weile so stehen. Kann ich vorbeilaufen? Nein. Jetzt mich gesehen. Eindringlinge, schließt das Tor! Okay. Ja, aber Metzler kann ich's gleich, oder? In dem Fall schon, hä? Da muss ich einfach warten, bis das Tor wieder aufgeht. Ja, das ist ja auch gut. Passt auch. Da gehe ich mal laufen, bis ich dort bin, bis das Tor wieder auf. Verdammt, wo sind die Wächter? Schafft mehr Männer her! Okay, in dem Fall nicht. Eindringlinge, schließt das Tor! Okay. Also ich sollte einfach da hinten stehen bleiben. Ich glaube, da wäre gar nicht so schlecht eigentlich. Und vor allem könnte man sich da, glaub ich, zu Tode leveln. Hä? Wenn man da einfach immer wieder alle abmetzelt und wartet, bis da aufgeht und so, könnte man da wahrscheinlich Punkte farmen bis zum geht nicht mehr. Verdammt, wo sind die Wächter? Schafft mehr Männer her! Ah, das sind so Geduldspassagen. Die bin ich nicht so gemacht. Die Marder wird wieder ähnlich laufen wie vorher. Die zwei können mal führen und der andere läuft den hinten nach. Und jetzt wäre mein Zeit gekommen, um da vorbeilaufen. Hast du gehört, was Stern passiert ist? Was hat der Idiot jetzt wieder angestellt? Er hat bei einem Überfall seine Mütze verloren. Hat eine ganze Woche gedauert, bis er wieder ins Lager konnte. Tja, heutigen Tags lassen wir ihn ohne volle Kluft nicht mehr rein. Zwillingskling ist zurzeit auch reichlich nervös. Ich weiß nicht, was in ihn gefahren ist. Hey, wer ist das? Eure Gesundheit ist auf niedrigem Stand. Getränke oder Essen. Eure Willensenergie ist auf niedrigem Stand. Passt auf! Den haben wir, glaub, nicht gesehen. Da ist er. Das ist nicht gut. Das wird gleich wehtun. Eure Gesundheit ist auf niedrigem Stand. Habt ihr Tränke oder Essen? Euer Gesundheitszustand ist kritisch. Eure Gesundheit ist auf niedrigem Stand. Habt ihr Tränke oder Essen? Ja, ich hätte mir, glaub, noch gleich noch bessere Ausrüstung sollen zulegen, hä? Ohne, ja, so bin ich eigentlich relativ aufgeschmissen da, hä? Das sieht nicht so gut aus für mich. Der Bogen ist sicher eine gute Investition gewesen, aber Ausrüstung wäre auch noch gut gewesen, hä? Oder das Blocken wieder lernen da. Blocken, blocken. Schlagen, blocken. Hi, Wiederbelebungsfiliale haben wir auch schon wieder verbraucht. Räuberstiefel, hä? Ah, dann müssen wir uns da ganze Ausrüstung quasi zusammensuchen, hä? Bis da runter. Oder wie? Wo sind's? Machen wir die halt so fertig. So, darf ich schon jetzt nicht ganz irgendwo da. Aha. Wollt ihr aufgeschlitzt werden? Ihr werdet langsam offensichtlich recht vertraut mit dem Kampf um die Kreaturen. Ja, ich weiß, ich tue mich jetzt da wie ein Feigling anstellen, aber muss so sein. Sonst, ausrüsten, ne? Hätte die anderen Sachen noch sollen. Was hab ich? Hemd hab ich gehabt, gell? Ja, da hätte ich die ganze Sache. Okay, zwei Rüstungssachen fehlen noch, die wir bräuchten oder sollten haben. Dann müssten wir noch zwei Kisten finden irgendwo. Dort vorne sind die nächsten. Dort hinten jetzt, glaube ich, auch noch eine. Dort war Kiste. In Deckung, Leute! Ihr werdet sterben. So, dann müsste ich eigentlich jetzt ungetarnt reinkommen, getarnt reinkommen, oder? Jetzt auch noch alle, genau. Aber ich hab wieder den falschen Knopf gedrückt. Ja, ist gut, ich versteh's. Ach, so, nochmal da. Und den haben wir zuletzt da zuhinterst stehen. Heute haben wir Gesamtausrüstung, KGL Räuberbekleidung. Fragen, so. Und jetzt müssen alle nett sein mit mir. Oder nicht? Ich kann ihn sehen. Ah, der Fall nicht. Eure Willensenergie ist auf niedrigem Stand. Euer Gesundheitszustand ist gut. Und jetzt nicht alles angelegt. Eigentlich schon, oder? Wieso greifen sie mich trotzdem an? Eigentlich auch egal. Ist halt Wind. Was? Oh, seid ihr doch keiner von denen, oder? Meine Augen sind auch nicht mehr, was sie mal waren. Einer war ein edler Ritter. Seine Rüstung glänzte gar herrlich. Wahrscheinlich hat das meine Augen beschädigt. Dann war da ein böser Magier, der die allerdunkelsten magischen Gewänder trug. Der letzte war ein Schurke, ein Räuber, etwa wie die Jungs hier. Wo ist der edle Ritter, den ich erwarte? Ja, da haben wir einen verloren und jetzt haben wir aber wieder einen bekommen. Das ist gut. Ich bin noch so schnell zur Tür an, weil ich denke, da vielleicht braucht es einen Kampfmultiplikator wieder oder etwas. Dem war aber nicht so. Ja, mal schauen, ob sie mir jetzt da ins Lager lassen oder nicht. Nachdem ich alle abgemetzelt habe. Ihr wollt rein? Dann redet mit mir. Ich rede ja mit dir. Hallöchen! Hübsche Räuberkluft. Das hier ist Zwillingsklings Lager. Wenn ihr drin seid, dann für immer. Ihr könnt euch umziehen, wenn ihr drin seid. Die meisten Jungs schlafen, also seid leise. Da kommt noch einer, Joe. Mach das Tor auf. Speicher, Teleportpunkt finde ich cool, ja. Wir haben es geschafft, um da reinzukommen. Aber wegen dem müsste ich gleich mal Ausrüstung kaufen. Das war schon noch sinnvoll. Braucht ihr jemanden als Nein, Rückendeckung? Schlafen, ja. Braucht ihr jemanden als Nein. Rückendeckung? Wo bist du denn? Psst. Ich hörte, ihr möchtet eventuell einen Lagerpass kaufen. Ich kann euch einen beschaffen, kostet aber 1000 Gold. Was ist ein Lagerpass? Naja, wenn ihr ihn wollt, ich bin hier. Weiß auch nicht, was ein Lagerpass ist. Spielmeister wieder. Okay. Teich zum Baden. Braucht ihr jemanden als Rückendeckung? Nein, immer noch nicht. Ja, in dem Fall jetzt auch nicht viel schlau aus. Müssen wir da rauf. Aber da muss ich den Pass müssen. Den Pass kann ich mir in dem Fall, ja. Wer da rein will, muss einen Pass haben. Hey, ohne einen Räuberausweis läuft hier gar nichts. Ein Kerl in der Taverne hat so ein Ding. Der wohnt praktisch dort. Okay. Hätte ich da gleich gebraucht. Braucht ihr jemanden als Rückendeckung? Nein, wohl nicht. Er wäre ein großartiger Anführer, glaubt ihr nicht auch? Seid ganz schön stark. Kommt erst wieder, wenn ihr das Gold habt. Aber wie sieht's mir aus mit meinem Gold? Ich weiß doch gar nicht. Ja, nicht so gut, hä? Dann müssten wir etwas verkaufen. Oder mit dem Spielmeister spielen, hä? Taverne-Dingsbums, glaub ich jetzt nicht. Ah, den spielen wir halt einmal. Ihr habt also gehört, dass ich einen Pass habe, ja? Wenn ihr bei einer Partie Findet den Unterschied gewinnt, gehört er euch. Ah, okay. Entweder kaufe ich oder spiele. Natürlich hatte noch kein Räuber bisher genügend Grips, um zu gewinnen. Ihr werdet auch versagen. Ja. Oh, jetzt ein Tonproblem, hä? Findet einen Unterschied. Anleitung. Oh. Doch gleich mal weiter mal. Und 10, oder? Aha. Okay. Wie viele Runden muss ich denn schaffen? Also. Auf 5 Runden muss ich mal schaffen, hä? Schuhe. Oder? Wieder Pilz. Ah! Nein, das Messer. Ach, komm. Ich will doch nicht so in die Länge ziehen da. Ehrlich gesagt. So. Bin schnell gewesen, wird die Wespenkönigin gewesen. Gut. Ach, komm. Ja. Messer. Äpfel Dingsbums. Okay. Ach. So nicht dran gsi. Ja gut, ich habe mein Glück probiert, das wär's gsi von dieser Folge. Dann würde ich sagen, geht's dann in der nächsten Folge weiter. Und dann schaue ich noch, dass ich möglichst speichere und dass ich da Geld da zusammen bekomme für die nächste Folge. Somit vielen Dank, bis zum nächsten Mal und man hört sich.